Goldene Zeiten stehen uns bevor. Also, diese Frau ist eine Plage. Ich bestehe darauf. Es ist alles legal. Also wirklich, Chief, ich muss doch sehr bitten. 42 Tote in rund 70 Jahren ist ein ziemlich guter Schnitt. Wo ist Greta, meine Sekretärin? Wird wieder funktionieren. Besser denn je. Was soll das? Ich bin doch die oberste Ebene. Verfluchtes Mistding! Lassen Sie mich bitte. Bitte! Albert Colfax. Der müsste eigentlich wegen Mordes an seinem ehemaligen Lagerleiter Jeff Bloom und einer ganzen Reihe anderer Vergehen im Knast verrotten.